Traute Carlsen war eine deutsche Schauspielerin, Leben. Sie besuchte die Schauspielschule des Deutschen Theaters in Berlin und gab ihr Debüt 1907 am Hof- und Nationaltheater Mannheim. 1910 kam sie an das Komödienhaus in Frankfurt am Main, 1912 an das Kleine Theater in Berlin. In Produktionen der Duskes Film und der Imperator Film stand sie ab 1913 in Melodramen als Hauptdarstellerin vor der Kamera. Nach Kriegsende wandte sie sich aber wieder verstärkt im Theater zu und gelangte über Frankfurt an das Wiener Burgtheater. 1927 wechselte Carlsen, die seit 1924 mit Viktor Gerber verheiratet war, an das Schauspielhaus Zürich. Gelegentlich gastierte sie in Berlin und übernahm wieder kleinere Filmrollen. Zuletzt war sie 1932, 33. an der Komischen Oper zu sehen. Nach der Machtübernahme der Nationalsozialisten 1933 blieb die jüdischstämmige Carlsen endgültig in der Schweiz und trat vor allem am Schauspielhaus in Zürich auf. Sie agierte 1933, 34. auch noch in Wien am Theater in der Josefstadt. Ihr Fach war das der eleganten Dame von Welt. Beim Schweizer Film übernahm sie einige kleinere Rollen, außerdem arbeitete sie für Radio Bern und das Schweizer Fernsehen. Sie war vorübergehend mit Regisseur Karl-Heinz Martin und Schauspieler Kyle Forrest verheiratet. 1959 wurde sie mit dem Hans-Reinhard Ring ausgezeichnet. Filmografie 1913, 1913 Der Leidensweg einer liebenden Frau 1913 In der Dämmerung 1914 Im Schützengraben 1914 Der zwölfjährige Kriegsheld 1915 Im Feuer der Schiffskanonen 1915 Manja, die Türkin 1916 Ihr bester Schuss 1921 Dr. Hallin, 1927, Liebeshandel, 1932, Das erste Recht des Kindes, 1932, Marschall vorwärts, 1933, Widwaret wirkt, 1934, Salto in die Seligkeit, 1935, Jesu, 1940, D. Acht-Schwieser, 1941, D. I. Berfind, 1942, 1942, Das Leben beginnt, 1952, Heidi, 1955, Heidi und Peter, 1957, Kolportage, 1957, Die Zürcher Verlobung, 1958, Es geschah am helllichten Tag, 1960, Das Haus voller Rätsel, Hörspiele, 1957, Passagiere, Regie, Gerd Westphal, 1960, Megri und die Bohnenstange, Regie, Gerd Westphal, 1964, Die Großmutter, Regie, Gerd Westphal.